Ah, was war'n das? Können Sie mir mal erklären, was Sie da draußen macht? Mei, beim Wacht, du Affengesicht! Jetzt verarsch' mich doch nicht, jetzt isch' da fast schon November, Alter! Bleib' auf'n Teppich, du Radler-Trinker! Mein Alter hat mich wieder mal rausgeschmissen und jetzt zödel'n wir draußen! Und nebenbei schau'n wir im Sau-Stahl-Kalender ein paar geile Weiber auf die Bauglätz und dann hau'n wir uns halt weg! Schau'n nicht so blöd! Was? Gute Nacht wünsch' ich dir! Hast du eigentlich vorher Radler-Trinker zu mir gesagt? Nein, ich hab' gesagt, fette Madler stink'n! Achso, okay! Frage, kann das vielleicht sein, dass ihr aus meiner Garage ein paar Hebe Bier klaut habt? Kann sein! Ihr seid jetzt jetzt zwar nicht mehr ganz sauber oder was? Warum? Ich könnt's mir nicht einfach ein Bier rausklauen! Ist doch jetzt nicht so schlimm! Fotzen halt'sch' jetzt! Ich werd' jetzt mein'n Chef rauf und mich krank melden und dann werd's wieder Radler-Trinker einmal herhocken! Und dann werd' ich euch hässlichen Preisenschädel so brutal an den Tisch saufen, damit ihr in eurem Scheiß-Leben nie mehr Bier von mir klauen werdet! Und jetzt hol' ich mein Dreiehalb-Wider-Stutzen und dann werd's imponiert! Ich! Du! Und der Fettbeidl da! Aber vergiss' As Radler ned! As Radler-Stutzen Avec von Of The-Wider-Stutzen As Radler-Stutzen As Radler-Stutzen As Radler-Stutzen Vielen Dank.